Ja, ja, hört mir zu, hört mir zu, hört mir zu, werde Pferdfluch, hört mir zu, hört mir zu, hört mir zu. Ihr, ihr, ihr werdet Pferdfluch, was denkt ihr überhaupt, wer ihr seid, guckt mich an, ich fühl mich jetzt hier sowas von frei. Es ist jetzt mit euch, jetzt hier jetzt vorbei, hier kommt Tch-Tch-Tch-Tch-Tchessko, G-G-G-Getto-Highlight. Und ich jage euch jetzt hier, überall, all, wenn ich will, schreib mich weiter, eine Wahl, Wahl, ihr seid mir scheißegal, glaubt ihr, was denkt ihr, wer ihr seid. Guckt mich an, denn ich komme jetzt wie Eminem, ich renne um mein Leben, also fang jetzt an zu beten. Glaub es mir, hier auf der Welt gibt es keinen Gottessegen und wenn ich will, hacke ich euch den Kopf ab. Und ich weiß ganz genau, ich bin jetzt der Rockstar, ihr Opfer. Hier wird geklaut, gediebt und geraucht und die Jugendlichen machen jeden Abend eine drauf. Ich geb euch eine Faust, ihr habt jetzt gar keine Chance und glaubt es mir, ihr da draußen sieht so scheiße aus. Doch es ist weiterhin meine Geschichte, wovon ich vor mein Leben berichte. Schreibe diese Parts, denn ich bin jetzt hier da und ich rappe noch immer international. Doch es ist weiterhin jetzt hier meine Geschichte, wovon ich vor mein Leben berichte. Schreibe weiter hier diese Parts und deswegen rappe ich jetzt international. Kommst du überhaupt noch jetzt klar in dein Leben, also geht und fang lieber an zu beten. Glaub es mir, rennt, rennt, rennt so weit weg wie erkannt. Und jede Lute, lutsches hier meinen Schwanz, bleibe auf der Distanz, hau dich auf den Wandschab. Glaub es mir, guck mich an, Cesco nimmt die Pammkant. Es ist immer mein Traum und ihr werdet gehasst. Und glaub es mir, ich habe es um YouTube-Rapper geschafft. Und ihr, was wollt ihr schon gegen mich hier tun? Von mir werdet ihr jetzt einfach nur alle verflucht. 26 und ihr werdet jetzt hier gejagt. Ganz Deutschland ist mir sowieso scheißegal. Und ich weiß ganz genau, ich ticke auf euch. Hier kommt euer Gangster auf Deutsch. Komm, komm und zeig mir jetzt, wer ihr seid. Wissen doch, überall seh ich einfach nur Neid. Und ich werde immer jetzt hier so bleiben. Und ich werde sowieso niemals hier schweigen. Schreibe weiter Zeilen aus Gold. Und wenn ich will, dann führe ich das ganze Volk. Es ist Gold, was ich mach. Glaub es mir, es zeigt mich, wie das geht. Mir hat so vieles in meiner Kindheit gefehlt. Es ist niemals hier so spät. Es kommt Tschö-Tschö-Tschö-Tschesko. Außen-Dü-Dü-Dü-Dü-Dü-Dü Süßburger-Gatezo. Jeder ist der Drecksauge geklaut, geliebt und geraubt. Ich bin mit dem Teufel daun. Ich bin mit dem Teufel daun, daun. Ich bin mit dem Teufel daun.